Ich habe in Italien einen Fiat 500 Oldtimer gekauft und möchte ihn auf eigener Achse zu mir nach Hamburg fahren. In der letzten Folge habe ich ihn in Bologna in Empfang genommen und ein paar Vorbereitungen getroffen. Der Link zum Video ist oben rechts in der Ecke. Nun soll es aber endlich losgehen. Heute fahre ich über den Brenner nach München. Dort mache ich Station bei Nil Mitra von Faun. Los geht's! Der Fiat hat wahrscheinlich gemerkt, dass es aus dem sonnigen Italien in den kühlen Norden geht und war etwas widerwillig. Allerdings könnte es auch helfen, die Zündung einzuschalten. Sì. Okay. Ah. So, arrivederci. Non so quanto, ma arrivederci. Oh? Ciao. Und schließlich waren wir unterwegs, der Cinquecento und ich. Ich dachte eigentlich, ich hätte das mit dem Zwischengas beim Runterschalten mittlerweile drauf, aber ab und zu hat das Getriebe doch noch gekracht. Gleich an der ersten Mautstation habe ich mich von den gelben Pfeilen locken lassen und bin dem modernen Fiat 500 gefolgt und habe damit zielsicher die eine Gasse gewählt, für die man das Telepass-Gerät braucht. Oh. Hallo? Sowas habe ich natürlich nicht. Also musste ich erstmal den Fahrer hinter mir überreden, mich rückwärts aus der Gasse wieder rauszulassen und dann in eine andere Gasse fahren. Da konnte ich dann ein Ticket ziehen. Beim wieder rausfahren habe ich erstmal genauer geguckt, wo ich hin muss. So, jetzt bin ich auch erstmal ausreichend durchgepustet. Das wird's auch nicht heiß jetzt. Meine Fresse. Der Ticket nicht den gleichen Fehler wie eben machen. Hinter Verona ging es am Gardasee vorbei in Richtung Norden und da kamen auch so langsam die Alpen in Sicht. Von Veneto ging es nach Trentino Alto Adige, zu Deutsch Südtirol.
Eigentlich hatte ich mir vorgenommen, den Kleinen nicht so zu treten. Aber Tempo 100 als Reisegeschwindigkeit fühlt sich ganz gut an und viel schneller wird er eh nicht. Eine Tankanzeige hat der Fiat nicht, aber zwischen Trient und Bozen ging die Benzina-Leuchte an. Also wird es Zeit mal zu tanken. Oh, Scheiße. Na, so schlimm voll, wie es auf den ersten Blick aussah, war es doch nicht. Das Tanken selbst habe ich nicht gefilmt. Wie das aussieht, könnt ihr im ersten Teil sehen. Weil ich zu lange gebummelt habe, hat mich der Tankwart weggescheucht. Scusi? Sì, sì. Sì, scusi. Also, weiter geht's. Hinter Bozen habe ich angehalten, weil sich ein Klappern bemerkbar macht, das ich vorher noch nicht wahrgenommen hatte. Also irgendwas schlägt da hinten die ganze Zeit gegen das Auto oder das Auto selber knackt irgendwie. Das gehe ich mir so mal angucken. A few moments later. Keine Ahnung, was da hinten knackt. Ich fahre erstmal weiter. Im Stop and Go an der Mautstation Sterzing hatte das Auto keine Lust mehr. Okay, jetzt ist gerade der Motor ausgegangen. Ein Blick auf den Motor hat mich nicht wirklich weitergebracht, aber zum Glück ist die Straße waagerecht und das Auto klein und leicht. Also schieben. Dichter an der Mautstation wurden die Spuren so breit, dass die anderen Autos links und rechts an mir vorbei können, wenn ich mich auf die Linie stelle. Aber es läuft gerade so gut und die anderen sind auch nicht schneller. Da kann ich auch noch ein bisschen weiterschieben. Okay. Versuchen wir es jetzt mal. Jetzt geht's wieder. Okay. Bitte nicht wieder ausgehen. Nein. Okay. Jawohl. Dankeschön. 43. Herzlichen Dank. Tschüss. Je weiter ich nach Norden kam, desto dichter wurde der Verkehr. Oh, wen haben wir denn da? Lamborghini Aventador. Aber genau genommen habe ich das coolere Auto. Ob er wohl ein bisschen neidisch ist?
zugeben, ein bisschen schneller ist er schon. Im Ort Brenna, direkt an der Grenze zu Österreich, habe ich noch ein paar italienische Lebensmittel eingekauft. Übrigens gibt es italienische Autos in unterschiedlichen Größen. So, einmal Stopp am Brenner und jetzt kann es weitergehen nach München. Ich habe übrigens rausgefunden, wo das Klappern herkommt. Hier. Und zwar bei hohen Geschwindigkeiten schlägt hier das Dach gegen. Und die Lösung für das Problem ist, dieses Ausstellfenster ein bisschen aufmachen. Dann habe ich wahrscheinlich einen Unterdruck im Auto und es klappert auf jeden Fall nicht mehr. Durch Österreich habe ich die Landstraße genommen, um mir die Maut zu sparen, aber auch weil es schöner ist. Ich hatte befürchtet, dass ich am Berg den Verkehr aufhalten würde, aber der Fiat kam eigentlich ganz gut voran, im Gegensatz zu einigen anderen Verkehrsteilnehmern. Und schließlich bin ich tatsächlich in München angekommen. Da ist er. Guten Tag. Hi. Na, Tag. Ja, gleichfalls. Wir hatten uns ja vorgenommen, mit dem Fiat Musik zu machen. Also versuchen wir mal, ihm ein paar Töne zu entlocken. Und damit begeben wir uns in Nils Technikhöhle. Also ich glaube, wir kommen weiter. Aber wie wird daraus jetzt ein Musikstück? Uns fehlt bislang ein Basssound, also nehmen wir einfach mal die Fensterkurbel. Daraus reicht ein kurzes Stück. Da kommen ein paar Effekte drauf und der Ton wird auf C gestimmt. Eine Oktave tiefer, noch eine und noch eine drunter. Jetzt brauchen wir eine Bassdrum. Das Klicken des Blinkerrelais wird zur Hi-Hat. Und damit geht ein toller Tag zu Ende. Morgen, also in der nächsten Folge, fahre ich weiter nach Grebendorf, wo ich bei Luzelot in seinem Weintheater Station mache. Bis dann!